Herzlich willkommen zu «Zusammen im Zentrum». Das ist das Tagformat von der Plattform J. Heute haben wir einen Schauspieler zu Gast aus Bern, aus Jegisdorf. Daniel Bill, herzlich willkommen. Danke, dass ich da sein darf. Merci. Ja, sehr schön. Du bist gerade in der Probe zu Akte Zybach. Hast dort die Hauptrolle, das ist im Ballenberg. Schaffst mit dem Simon Burkhalter zusammen. Magst du uns ein bisschen erzählen, um was es dort geht? Sehr gerne. Also der Zybach, das ist eine Titelrolle, die ich dort hier spiele. Und das ist eigentlich eine historische Geschichte, die es gegeben hat. Die ist passiert Mitte 18. Jahrhundert. Das ist der erste Versicherungsbetrug, der bekannt ist in der Schweiz, der bis über Grenzen hinaus Wellen geschlagen hat. Der Zybach ist einer, der auf der Grimsel das Hospiz geführt hat, sehr erfolgreich geführt hat. Nachher hat er leider das Geld oder hat auch nicht mehr können weitermachen. Es hat viel Neider gegeben. Er hat Pacht verloren und ist durch das wie abgestürzt. Das heisst, er hat aber von einem Kunden, der bei ihm war, von einem Gast, der ihm erzählt hat, wie im Ausland, wenn Stahlfabriken abbrennen und so, dass die neu aufgebaut werden mit Versicherungsgeldern. Und das hat ihn nachher dazu bewogen, in dieser Not sein Hospiz zu brennen. Oh. Ja, ist aber leider aufgeflogen nachher. Also das ist eine recht dramatische Geschichte. Er ist in Kettenhaft gekommen und ist zum Tod verurteilt worden. Das ist dann noch so gewesen. Das wissen viele gar nicht. Ja. Also so lange ist ja das jetzt auch wieder nicht her. Ja, wo noch die Todesstrafe in der Schweiz eben auch noch war. Wie denn? Also wie hat man Da ist man gehängt worden. Ah ja. Ja, das ist wirklich